Ein Ball sucht einen Freund. Eines Tages hatte der kleine rote Ball keine Lust mehr, mit Katrin zu spielen und hüpfte einfach davon. »Oh, wie schön ist das!« rief er und rollte über Wiesen, sprang über Steine, Äste, hopste in einem Bach und ließ sich im Wasser treiben. Bald aber merkte er, dass ihm ein Freund fehlte. Da sah er eine Pflaume im Gras liegen und fragte sie, »Willst du mein Freund sein?« »Oh nein«, antwortete die Pflaume, »ich will lieber in der Sonne liegen und mich wärmen.« Der Ball rollte weiter und kam zu einem roten Apfel. »Du bist so rot und rund wie ich. Spielst du mit mir?« »Nein«, lachte der Apfel, »wenn ich rolle, bekomme ich Druckstellen, dann faule ich bald.« Kurz darauf entdeckte er einen Tannenzapfen an einer Tanne. »Komm herunter und spiel doch mit mir«, rief der Ball ihm zu. »Nein, nein, da unten werde ich nur zertreten«, wehrte der Tannenzapfen ab. Das hatte der kleine Timo gehört und lief herbei. »Hallo Ball, ich will dein Freund sein«, rief er. Da sprang der Ball vor Freude hoch in die Luft. Abends durfte er neben Timos Bett schlafen. »Die Kinder sind doch meine besten Freunde«, dachte der Ball und schlief zufrieden ein.